Wow, ist das schön. Tessandra hatte recht. Seht euch nur diesen Himmel an. Sei bereit, dich zu entfernen. Tanze gemeinsam mit funkelnden Sternen. Ob wir uns weit genug entfernt haben? Kommt schon, von da drüben kann man viel besser sehen. Mo, ich glaub nicht, dass das eine gute Idee ist. Ich hab doch keine Angst vor ein paar grantigen Kakteen. Hä? Ah, meine Güte. Blöde, grantige, nutzlose Kakteen. In der Natur ist gar nichts nutzlos. Ich wette, von da oben haben wir eine prima Sicht. Kommt schon. Das ist sogar viel besser. Du, Simo, wenn du mit den Sternen tanzen könntest und einen Wunsch hättest, welcher wäre das? Ganz einfach. Ich würd mir wünschen, nicht mehr solch eklige Aufgaben wie Froschbucke sammeln erledigen zu müssen. Und was wär dein Wunsch? Ich würde mir wünschen, dass wir diesen fiesen Rixel besiegen. Und dass wir ihn aus Zentropia ein für alle Mal verjagen. Mhm. Ich sehe etwas. Ein Sternbild. Seht doch, es sieht genau wie ein Einhorn aus. Oh, wow. Seht ihr das auch? Das ist kein Komet und auch kein Meteor. Das ist lebendig. Es ist das Sterneinhorn. Los, fliegen wir zu ihm hoch. Ja, wir werden mit den Sternen tanzen. So hoch seid ihr noch nie geflogen, oder? Nein, das ist Rekord, Mia. Ganz schön kalt hier. Wow, Eis. Unsere Flügel dürfen nicht einfrieren. So etwas hab ich noch nie gesehen. Wenn es war, Biremu, du weißt schon, mit den Sternen zu tanzen. Was wäre dein Wunsch? Ich wünsche mir, ein guter König zu sein. Wie mein Vater, aber mit viel mehr Abenteuerlust. Und dein Wunsch? Ich kann mir gar nichts Aufregenderes vorstellen, als mit einem Stern zu tanzen. Das ist mein Wunsch, genau das. Und schau. Oh, also ein geheimer Wunsch. Okay. Ich schätze, ich schaffe es nicht mehr höher. Hey, Leute. Wisst ihr was? Wir müssen nicht mehr fliegen. Wow, der pure Wahnsinn. Aber gar nicht so einfach. Fassen wir uns an den Händen, sonst verlieren wir uns noch. Die Sterne. Seht doch. Sie spielen dein Lied. Die Sterne wollen wirklich mit uns tanzen. Die Legende ist wahr. Und andersrum, bitteschön. Was ist dein Wunsch? Was ist dein Wunsch? Mein Wunsch ist ein Leben voller Spaß. Herrlich und wild Aufgaben nach Maß. Haha. Jukur, du musst deinen Wunsch natürlich auch singen. Und er muss sich reimen. Ich wünsch, ich wünsch, dass wir es wagen. Riechsel von mir zu verjagen. Kann das wahr werden? Na, ich würd's schon sagen. Nun, da ich gereist von fern, mein Wunsch wurde wahr, ich tanze mit nem Stern. Du bist dran, Mo. Äh, ich singe doch nicht. Versuch's wenigstens. Mein Tanzen ist okay, doch mein Gesang ist nicht fein. Mein Wunsch ist es, ein Abenteuer lustiger König zu sein. Und war das so schwer? Und schau, du bist dran. Sie sagt, dass sie all unsere Wünsche gehört hat. Aber offenbar ist die Sternlegende doch nicht wahr. Die Wünsche gehen nicht in Erfüllung? Sie sagt, die Sterne können unsere Wünsche nicht wahr werden lassen. Aber wir können das. Die Wünsche nicht wahr werden? Ahem! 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 Vielen Dank.